Hallo und willkommen bei Modelis. Hello and welcome to Modelis. Wieder ein kurzes Quick Review Video. And it's again another short Quick Review Video. We just got in this cool thing of hardware. Wir haben gerade dieses coole Stück Elektronik hereinbekommen. Es handelt sich hierbei um einen ECU-Sensor für ZCAT-Turbinen, der mit dem Sensorbus von Multiplex und ACD kompatibel ist. This cool piece of hardware is an ECU converter for the JetCat ECUs, so you can send the ECU data over the telemetry system from Multiplex, or which is also used by ACT, to your ground station, to your transmitter. This cool piece of hardware will be connected with this short cable on the ECU of the JetCat turbine. Also dieses Teil hier wird mit dem kurzen Kabel einfach an die ECU der JetCat-Turbine angeschlossen. Danach sind ein paar Einstellungen zu treffen. You can set some parameters on the module. And then you can receive all the data from the ECU on your transmitter. It's way cooler than you always have to connect the GSU. Also, wenn man das Modul hier anschließt, werden alle wichtigen Betriebsdaten an den Sender übertragen und dort angezeigt. Das heißt, man braucht keine GSU mehr, um die Turbine zu starten. Das ist natürlich auch viel cooler so. Angezeigt werden die üblichen Daten. Also Abgastemperatur, Drehzahl der Turbine, die Spannung des Turbinenakkus und aber auch die Treibstoffmenge und den Treibstoffverbrauch, der bei der JetCat ECU auch mitgemessen wird. Funktioniert das Ganze ab der ECU mit der Version 6. The transmitted information from the ECU via the telemetry systems are of course the temperature, the exhaust temperature, the turbine runs per minute, also the voltage of the turbine battery, as well as the fuel consumption. As we know, the ECU of the JetCat turbines calculates the fuel consumption. And this is a very cool feature, so you always know how your fuel is, and you can set an alarm when the fuel gets low. Ein besonders praktisches Feature ist natürlich, einen Alarm zu setzen, wenn der Treibstoff weniger wird, um so eine Tankuhr zu haben und immer zu wissen, wie viel Kerosin noch im Tank ist. This sensor can be used with JetCat ECUs starting from version 6.01 and is compatible to all ECUs from JetCat. And as I mentioned, it's designed for the MSB bus from Multiplex and can be also used on the ACT receivers, which use the same protocol. Geliefert wird das Ganze, so wie wir es hier sehen. Wir haben das Modul, das Adapterkabel für die ECU und eine Anleitung. The box contains the module or the sensor, as whatever you will call it. I call it the module, the adapter cable and a manual. It's quite easy to set up. You just have to set the address on the bus and off you go. Es ist relativ einfach einzustellen, man muss nur die Adresse am MSB-Bus setzen und eigentlich geht es schon los. Ich persönlich halte dieses Ding für einer der coolsten Sensoren, die bisher entwickelt wurden, da es wirklich eine große Hilfe ist für alle, die mit Turbinen fliegen, vor allem natürlich die mit JetCat-Turbinen fliegen. I think it's a great sensor or module, because it's a great help for all jet pilots with JetCat turbines. And I'm really happy I already got one of the first pieces here. Und ich bin natürlich sehr froh, dass wir eines der ersten bereits hier haben. So, das war's schon wieder für dieses kurze Review. Okay, that's it for the short review and information. And see you soon und bis bald.